Die Andacht zum Tag aus den Kirchengemeinden rund um Grünstadt und Bad Dürkheim. Hier spricht Gudrun Achenbach aus der Kirchengemeinde Grünstadt. Hallo. You'll never walk alone. Du wirst niemals alleine gehen. Ich lese die Übersetzung des englischen Liedtextes ins Deutsche. Wenn du durch den Sturm gehst, halte deinen Kopf hoch und fürchte dich nicht vor der Dunkelheit. Wenn der Sturm vorüber ist, erstrahlt ein goldener Himmel und der süße, silberhelle Gesang der Lerche erklingt. Geh weiter durch den Wind, geh weiter durch den Regen, auch wenn deine Träume gestoßen und getreten werden. Geh weiter mit der Hoffnung in deinem Herzen. Und du wirst niemals alleine gehen. Du wirst niemals alleine gehen. Dieses Lied stammt aus einem 1945 in den USA uraufgeführten Musical. Von vielen bekannten Sängern wurde es gesungen. Es ist die berühmteste Hymne in der Geschichte des Fußballs und wird auch in Kaiserslautern im Stadion gesungen. Und es steht in dem Ergänzungsband zu unserem evangelischen Gesangbuch. Du wirst niemals alleine gehen. Welch eine wunderbare, ermutigende Zusage. Das können sich zum Beispiel zwei Freunde, Brautpaare oder Eltern ihren Kindern versprechen. Du wirst niemals alleine gehen. Gott hat es gesagt und ist zum Beispiel beim Auszug des Volkes Israel aus Ägypten mitgegangen. Und der Herr zog vor ihnen her, am Tag in einer Wolkensäule, um sie den rechten Weg zu führen, und bei Nacht in einer Feuersäule, um ihnen zu leuchten. So steht es im zweiten Buch Mose. Du wirst niemals alleine gehen. Jesus hat es gesagt vor seiner Himmelfahrt. Am Ende des Matthäusevangeliums steht: Ich bin bei euch alle Tage bis an der Weltende. Und Jesus ist mitgegangen, zum Beispiel mit den Emmausjüngern. Nur haben die Jünger das erst später erkannt. Du wirst niemals alleine gehen. Das hat Gott auch uns, ihnen und mir zugesagt. Wir können mit unseren Augen nicht sehen, dass Gott mit uns geht. Aber wir können die Zuversicht haben, es erleben, spüren, erkennen, ab und an. Das haben sicher einige von Ihnen schon festgestellt. Wir können Gottes Spuren in unserem Leben finden. Vielleicht nur manchmal, vielleicht erst im Nachhinein. Aber das ist schon viel. Du wirst niemals alleine gehen. Ich bete. Guter Gott, du bist zu uns wie ein Vater und eine Mutter, die mit ihrem Kind, das gerade das Laufen lernt, und dann auch mit ihrem heranwachsenden Kind mitgehen. Du passt auf uns auf und hältst uns manchmal fest. Danke, dass du mit uns gehst. Danke, dass du uns den Rücken stärkst. Wir bitten dich, bleibe bei uns zu allen Zeiten in unserem Leben. Schenke uns Dankbarkeit, Zuversicht und Mut für die Zukunft, auch wenn sie ungewiss ist. Amen. Ich bitte Gott um seinen Segen für jede und jeden Einzelnen von Ihnen. Es segne dich Gott, der dich begleitet auf deinen Wegen und der dich durch das Unwegsame trägt. Amen.